Hallo ihr Lieben, heute gibt es ein neues Video von mir zum Thema Drucken mit der Jellyplate. Es wird heute schwarz-weiß, das heißt monochrom. Ich habe mir etwas Wellpappe besorgt als Schablone und ich brauche nicht viele Sachen. Ihr werdet das gleich sehen, es wird nicht kompliziert werden. Wenn ihr Fragen dazu habt, fragt einfach unten in den Kommentaren. Ich versuche alles nach meinem besten Wissen zu beantworten. Und jetzt geht's schon los. Viel Spaß dabei! Meine Jellyplatte habe ich hier schon platziert und sie liegt auf einem DIN A3-Blatt. Das DIN A3-Blatt hat genau die Größe meines Druckpapiers. Und so kann ich mich beim Drucken, beim Auflegen des Druckpapiers immer an dieser Form darunter orientieren. Ich lege also meine oberen Kanten genau hier auf und habe dann den Druck ziemlich genau in der Mitte des Blattes. Das ist der Trick. Das monochrome Arbeiten ist für mich auch besonders reizvoll. Und in diesem Fall möchte ich nicht nur die Farbwahl etwas einschränken, also Schwarz, Braun und Elfenbein, sondern auch die Motivwahl. Das heißt, ich wähle sehr einfache und kostenlose Schablonen und einfache Werkzeuge. Doch zunächst zu unserem Papier. Wie schon gesagt, A3. Dieses ist recht dünnes Papier, das kann man auch nehmen, das ist Kopierpapier. Dieses ist auch Kopierpapier, hat aber statt 80 160 Gramm pro Quadratmeter und ist wesentlich stabiler und reißt nicht so schnell. Und ich werde dieses stärkere Kopierpapier nun verwenden. Ja, ich kann nur schwarz nehmen, ich kann aber auch beide Farben etwas mischen. Das ist eine Variation. Dann brauche ich meine Walze. Ohne die geht es nicht. Dann auf der Seite liegt auch noch ein Gummischaber, der ist aus dem Malerbedarf. Mit dem kann man auch Strukturen erzeugen. Das werde ich gleich probieren. Ein anderer Spachtel aus Plastik. Ihr achtet bitte darauf, dass die Kante nicht zu scharf ist, sonst wird die Platte eventuell verletzt. Diesen kann man verwenden, wenn man nicht zu stark drückt. Das geht. Dann vielleicht brauche ich dieses Holzstäbchen, mal sehen. Außerdem habe ich noch einen Synthetikpinsel, einen mit sehr feinen Borsten und besonders interessant diesen alten ausgefransten Borstenpinsel, mit dem kann man wunderbare Strukturen erzeugen. Ein paar Blätter Butterbrotpapier. Ich brauche es überwiegend diesmal, um alte Farbe von der Platte zu ziehen. Dann brauche ich die Platte nicht so aufwendig zu reinigen und auch um Schablonen besser andrücken zu können. Ja, meine Feuchttücher und etwas Wasser in der Sprühflasche. Als besonderen Tipp nehme ich jetzt dazu noch ein recht flüssiges Acrylmalmedium. Da es heute sehr heiß ist und die Acrylfarbe auf der Platte sehr schnell trocknet, bewirkt das Medium, dass sie dort länger feucht bleibt. Und das werde ich heute ausprobieren.
Das Medium gebe ich einfach dazu auf die Platte, vermische mit der Walze etwas beide Komponenten und dann kann ich die Farbe prima auftragen und sie trocknet etwas langsamer. Damit die Farbe mir auf der Walze nicht trocknet, streiche oder rolle ich das Schwarz einfach nochmal auf meinem Schmierpapier ab. Ja, die Platte ist vorbereitet. Es kann losgehen und ich beginne einfach mal mit diesem Gummiwischer. Auch hier reinige ich natürlich mein Gerät sofort. Dann habe ich nachher weniger Arbeit. Da jetzt alles noch recht feucht ist, kann ich sofort mein erstes Druckpapier auflegen. Wie gesagt, orientiere ich mich dabei an den oberen beiden Ecken und lasse dann unten das Papier einfach auf die Platte gleiten. Streiche vorsichtig an. Lasse es eventuell auch ein paar Minuten darauf liegen, da mein Papier nicht zu dünn und empfindlich ist, weicht es dabei auch nicht besonders auf. Ja, das ist ganz gut geworden. Ist viel Bewegung drin. Explosivität sozusagen. Eine kleine Explosion. Prima. Die Platte reinige ich mit lauwarmem Seifenwasser. Bereit für den nächsten Druck. Wieder schwarz mit etwas Medium. In der Mitte ist eine Form entstanden.
Darum herum möchte ich gerne die schwarze Farbe eigentlich entfernen. Das klappt jetzt mit dem Spachtel oder mit dem Gummiwischer nicht so. Deshalb entschließe ich mich, alles um die Form herum mit meinem feuchten Lappen zu entfernen, mit dem ich die Platte sonst immer reinige. Das dauert natürlich eine Weile und es kann sein, dass die schwarze Farbe der Form mittlerweile trocknet. Das ist aber nicht tragisch, das werdet ihr gleich sehen. Ich lasse nämlich einfach die Farbe wirklich komplett durchtrocknen, um sie dann nachher mit meinem Acrylmedium wieder abzunehmen. So, nach einiger Zeit, da war jetzt ein Sprung drin, walze ich ganz vorsichtig etwas von meinem Medium auf die Form und ihr seht, da löst sich jetzt nichts mehr. Die Farbe war vorher trocken und nun kann ich das Blatt auflegen und in diesem Fall muss es auch einige Zeit darauf liegen bleiben, denn es muss sich die Farbe von der Platte mit meinem Blatt verbinden und das Medium vermittelt diese Verbindung. Ich lasse es also wirklich einige Zeit liegen. Man sieht, dass auch der Hintergrund noch immer ein leichtes Timbre hat, eine leichte Schwarztönung, aber in dem Fall sieht das richtig gut aus. Und schon geht's weiter. Der letzte Druck hat mir so gut gefallen, dass ich eigentlich noch einmal eine Form machen will. Diesmal etwas rechteckiger und etwas andere Strukturen. Und diese möchte ich nun nicht auf ein leeres Blatt drucken, sondern über ein Blatt, was schon mehrere Farbschichten hat. Die Oberfläche ist trocken und ich nehme nun ein Weiß, mit dem ich diese Farbe jetzt abmachen möchte, ablösen möchte. Ich walze die weiße Farbe über die gesamte Form, aber nicht über die gesamte Platte. Und ich zeige euch hier dieses Blatt. Auf dieses Blatt möchte ich jetzt diese Form drucken. So, das richte ich jetzt wieder aus. Mal sehen, ob es klappt. Ja, hier in der Mitte sieht man, da ist die Farbe nicht von der Platte runtergekommen, aber gerade das ist doch ein ganz besonderer Effekt. Ja, es sind einige Happy Accidents, wie gerade das in der Mitte. Oder auch diese Streifen. Ich habe diesmal das dünne Papier genommen und es hat sich etwas gewellt, bevor ich es auf die Platte gelegt habe. Und hier sieht man diese Streifen, die sich dann ergeben haben, die unterbrechen
oder durchbrechen die Form. Aber gerade das macht es interessant. Und das liebe ich an diesen glücklichen Unglücken. Jetzt habe ich richtig Lust, weiterzumachen. Ihr seht, ich habe etwas Braun ins Schwarz gemischt, um die Farbe etwas zu variieren. Hier kommt mein alter zerfranster Borstenpinsel zum Einsatz. Ich habe ihn nass gemacht und streiche das Wasser nun in Streifen auf die Platte, um eine ganz besondere Textur zu erzeugen. Das ist spannend. Da ist noch was auf der Platte. Das nutze ich für ein zweites Blatt. Über die getrockneten Reststrukturen walze ich nochmal ein Elfenbein. Wunderbar. Gerade im Hintergrund auch noch diese geisterhaften Tönungen. Ich weiß gar nicht genau, wie das zustande gekommen ist. Diese beiden werde ich aber noch weiter bearbeiten. Einfache Wellpappe. Ich reiße ein bisschen diese obersten Schichten ab, ganz unkontrolliert, und erzeuge damit Zufallsstrukturen. Reiße mir das Blatt bzw. das Stück in eine zufällige Form und nutze es als Schablone. Jetzt kommt mein Butterbrotpapier zum Einsatz. Ich nehme ein altes Stück und drücke mit meinem Butterbrotpapier die Schablone auf die Farbe und gleichzeitig versuche ich schon einen Teil der Farbe aus der Umgebung, aus dem Randbereich herauszunehmen. Bevor das antrocknet, nehme ich jetzt aber sofort erst einmal die Schablone ab und schaue mal nach, was dabei herausgekommen ist. Ja, und diese Form werde ich auch wieder mit meinem feuchten Lappen herausarbeiten.
Nachdem die Farbe getrocknet ist, gebe ich wieder etwas Weiß darüber, ganz vorsichtig. Diese weiße Farbe soll jetzt die Verbindung schaffen zu meinem Druckblatt. Ich entscheide mich, diesen schwarzen Untergrund zunächst einmal zu nehmen. Ich bin super gespannt. Bitte denkt daran, das Blatt in diesem Fall auch wieder einige Zeit liegen zu lassen und nicht wieder sofort abzuziehen. Erst wenn sich alles komplett verbunden hat, könnt ihr es hochheben. Ich kann auch frei entscheiden, ob ich es jetzt so herum oder genau um 180 Grad gedreht betrachte. Mal sehen. Die Verschlusskappe einer Flasche habe ich einfach in Farbe getaucht und damit einen Kreis gedruckt. Und mit einer kleineren Kappe von einem Stift drucke ich einfach noch einen anderen Kreis. Und das ist schon fertig. Auf den hellen Untergrund möchte ich die gleiche Form drucken. Und ich beginne einfach nochmal wie eben mit einem dunklen Farbauftrag. Das ist wesentlich heller geworden und wesentlich weniger farbkräftig. Nicht vergessen, einige Minuten warten. Schon ganz gut. Dort werde ich noch etwas die Konturen und die schwarzen Linien verstärken. Und dann werde ich meine Sitzung beenden. Hier seht ihr meine Ergebnisse. Ich bin vollkommen zufrieden und habe so richtig Lust bekommen, in diese Richtung einfach noch weiterzumachen. Diese Blätter könnt ihr wunderbar auf Holz montieren. Ihr könnt euch im Baumarkt aus Holzplatten entsprechende Größen zurechtschneiden lassen und dann mit einem Vinylkleber diese Blätter auf das Holz montieren. Dazu gibt es auch ein Video, was ich euch in der Beschreibung nochmal verlinke. Ja, auch dieses finde ich ganz gut. Bin zufrieden. Diese beiden. Da gibt es noch ganz viel Potenzial. So ihr Lieben, das war's für heute. Und zum Schluss grüße ich noch ein paar Freunde, nämlich Paul, Hans, Elina und Coraline.
Tschüss!